So, da wären wir wieder. Nächste Runde. So, komm jetzt Belgrad. Die nächste Runde bist du. Nein, übernächste, sorry. Übernächste Runde. Wir haben 5 Öl, sehe ich gerade, das ist auch cool. Gelin pazarlığa tutuşalım. Die hat vorher schon gesagt, komm, ja, voll. Dem Süleyman immer, mein Kollege, der mich in anderen Spielen schon getestet hat. Oder wie hat wollen testen. Ah, komm jetzt. Du baust Straße, okay. Und du baust eine Mine. Du greifst an. Du greifst auch an. Du, -1, was ist los? -1. Ich glaub, da investiere ich in die Forschung wieder mal. Einheit benötigt Befehle. Ausruhen, so. Und ihr geht da rein. Ja, so. Dann tauschen wir in der nächsten Runde mit der Kanone da. Mit der Kanone. Dann müsste es eigentlich gehen. Hallo? Ah, die haben keine Chance gegen Sydney. Anders gerichtet, ah genau. Dort, wo man vorher das Problem gehabt hat. Angriff. Du auch. Du verpissest dich. Du greifst nächste Runde an. Du ruhst dich aus. Hansweg. Stadt ist gewachsen. Okay. Nein. Kauf. Hä? Komm schon. Ein Frame. Boah. Ich wollte etwas kaufen, eigentlich gern. Und zwar das Arbeiterboot, so. Ah, schau da. Er wollte sich schon von unserem Kontinent da breit machen. Die fortschrittlichsten Völker der Welt. Super, wir sind die langsamsten. Abfangen. Gegen gepanzerte Einheiten, gegen Marine, gegen Luft, gegen feindliche Flugzeuge. Plus 2 Einsatzreichweite. So. Geht. Wie geht der? Ah! Okay, du. Stellungswechsel. Da über. Kanone haut drauf. Haut drauf, hab ich gesagt. Haut da drauf. Du kommst wieder da hin. Und gehst da. In diesem Modus. So, draufhauen. Und nochmal draufhauen. So müsste ich es eigentlich schaffen jetzt. Ja. Marionette erstellen. So. Ja, wir haben Belgrad erobert. Und unser guter Kollege Nebukadnezar ist weg. Heimkatapultiert worden. Und da bauen wir, glaub ich, mal das Arsenal. Nächste Runde. So. Ja, wir haben unseren Kontinent eigentlich erobert von fremden Einflüssen. Zwar ja nicht im Mittelalter, sondern 2024 erst, aber ja, egal. Der Nebukadnezar hat das Apollo-Programm abgeschlossen. Okay. Ist es eine Tatsache oder habe ich davon geträumt, dass durch die Elektrizität die materielle Welt ein großer Nerv geworden ist, der 1000 Meilen weit in einem atemlosen Zeitpunkte vibriert? Okay. Ich sehe grad nichts. Weil... Gell, Emily? Oh. Unsere Katze. Auf jeden Fall... Ja... Unser guter Kollege hat das Apollo-Programm abgeschlossen. Und wir forschen jetzt... Nein, Dynamit nicht. Ich glaube Funkwesen. So. Dann wo etwas Neues forschen. Bank. Wir brauchen Gold. Da... Börse. So. Und ich muss schnell die Aufnahme unterbrechen, weil ja, meine Katze liegt auf meinem Kopfhörerkabel und ich komme sonst langsam Krampf im Kopf über, wenn es so weitergeht. Bis nachher. So, da wären wir wieder. Das Problem ist beseitigt. Also. Ja, ich habe sie rausgerührt. Aber die Katzen, die nehmen einem das nicht so schnell übel. Ja, ein paar Minuten hat sie es vergessen, weil die Katzen haben ja nicht so langes Gedächtnis. So, und Belgrad gehört uns. Uns. Für immer. Ja, ich bin immer noch happy, dass wir das endlich geschafft haben, das blödes Belgrad. Und es ist, glaube ich, unsere erste Stadtstadt, die wir entdeckt haben, damals, vor vielen, vielen Jahren, laut dem Spiel. Vielen tausend Jahren. So, ich glaube, dich automatisieren wir auch. Du kannst eigentlich auf Belgrad Stellungswechsel machen. Ja, wir haben unsere ersten Jäger bekommen. Das ist in der Aufnahmepause passiert, Jäger. Ich habe sie spezialisiert auf Reichweite und Abfangen. Plus 25 Kampfstärke beim Abfangen von feindlichen Flugzeugen. Ja. UNO-Abstimmungen. Bald der Vereinten Nationen. Oh, da können, ist jetzt schon das Ende quasi, wo wir uns selber können wählen oder andere. Wahl der Vereinten Nationen. Ich wähle mich. Nebukadnezar gestimmt für Nebukadnezar. 12 Stimmen. 1 Stimme, 1 Stimme. Die haben für Nebukadnezar gestimmt. Schließen. Ihr wurdet besiegt. Eure Zivilisation war ihren vielen Gegnern nicht gewachsen. Aber euer Volk hat die Hoffnung nicht verloren, denn es weiß, dass ihr eines Tages zurückkehren und den Sieg erringen werdet. Okay. Ja, wir haben verloren, quasi. Ja, dann sage ich einen schönen zusammen und wir sehen uns bei einer neuen Episode von Let's Play Civilization, weil das lassen wir nicht auf uns sitzen, dass wir einfach verlieren. Ja. Bis ein anderes Mal.